Jetzt erzähle ich das Märchen von den Sterntaler. Das ist auch wieder so ein Märchen, wo ein Mädchen arm ist. Mutter und Vater sind gestorben, sie ist allein daheim und sie hat nichts mehr zu essen und ist traurig. Und in dem Märchen ist es wie beim Samichlaus oder wie einfach die Leute gehen nachher raus und die diesen helfen und dann geht es ihnen wieder gut. Und so fängt das Märchen auch an. Also, das Mädchen war allein daheim, hatte kalt in der Wohnung, hatte nichts mehr zu essen, nur noch ein Räuftchen Brot. Und war einfach traurig, weil es allein war. Und jetzt denkt so, also ich gehe jetzt einfach raus und in die Welt und dann wollen wir schauen, was passiert. Und sie war oben und es ist rausgegangen und es hat im Wald einen alten Mann angetroffen. Und der hat gesagt, ich habe Hunger, hast du mir etwas zu essen? Und das Mädchen hat gesagt, ja, ich habe einfach hier noch so ein altes Brot, kannst du die Hälfte haben? Dann hat ihm das gegeben, der hat sich bedankt. Dann ist es weitergelaufen und dann ist ein kleines Mädchen gekommen und hat gesagt, du, ich habe kalten Kopf, könntest du mir nicht dein Käppchen geben? Dann hat sie gesagt, ja komm, so kannst du es haben. Dann hat ihm das Käppchen angelegt und das andere hat gesagt, danke, danke, und ist davon gesprungen. Sie ist ein bisschen weitergelaufen, da kommt schon wieder ein Kind und sagt, ich habe kalt, hättest du mir nicht ein Jäckchen? Und dann hat sie sein Jäckchen abgezogen und dem Kind gegeben. Und es ist weitergelaufen. Und dann ist wieder eins gekommen und das hat zurückgehen wollen. Und es ist weitergelaufen und dann ist wieder eins gekommen und das hat gesagt, ich hätte jetzt gern dein Hemdchen. Und er hat gedacht, ja jetzt, es ist ja nachts, sieht mich niemand, weil es ist nämlich von die Blut gestanden und hat jetzt selber kalt gehabt. Und in dem Moment, wo sein Hemdchen noch weggeht, ist plötzlich der Himmel aufgegangen, Engel sind gekommen, es war Musik und es hat plötzlich ein ganz schönes neues Röckchen angehabt, ein weisses, und ganz viele Sterntaler sind oben runtergekommen. Und er hat die angefangen zusammenlesen und hat gesehen, dass die von Gold und Silber sind. Und durch das hat es nie mehr zu wenig zu essen gehabt und es hat ein ganz gutes Leben gehabt. Das heisst also, wenn man teilt, wird man selber beschenkt. Und man muss nicht gerade wie im Sterntaler Märchen alles fortgeben. Es reicht, wenn man die Hälfte gibt oder ab und zu etwas. Das reicht. Man muss also nicht alles geben, aber in diesem Märchen ist es einfach so. Und durch das, dass es nachher die vielen Sterne und vom Himmel, wo man eben als Geld brauchen konnte, hat es nie mehr kalt haben. Wenn es geschneit hat, hat es nie mehr kalt haben. Und es hat immer genug zu essen gehabt und genug Kleidchen. Das ist die Geschichte vom Sterntaler Mädchen.